Wir sind Menschen. Roboter sind wir nicht. Ich habe gerade gegessen. Wenn ich ein Robot gewesen wäre, hätte ich vielleicht das nicht brauchen können. Ne? Aber die Roboter sind heutzutage viele Schritte gemacht. Wir Menschen haben diese Roboter gemacht und wir entwickeln sie jetzt seit Jahren. Vielleicht Jahrhunderte, ne? Oder vielleicht Artificial Intelligence, AI, ist nicht so alt. Nur einige Jahre, 20 Jahre oder 30 maximal. Aber manche sagen, dass Computer ist auch wie ein Robot. Und das haben wir seit langem. Und jetzt, sie sind erweiterte Formen einfach. Und sie helfen uns. Sie haben das Leben vereinfacht. Sie haben das Leben noch nicht gestört. Ja, aber einige haben Angst. Diese Roboter haben vielleicht auch das Gehirn. Wir Menschen lassen das einsetzen. Und wenn diese Roboter irgendwann Menschen als Gefahr merken können, dann wäre das problematisch. Immer mehr Roboter sind auf dem Markt. Also Freunde, wir sprechen heute über das Thema Roboter als Assistent. Was ist Ihre Erfahrung? Haben Sie auch bestimmte Roboter getroffen? Ja, sie verhalten wie Menschen. Ne? Also die Menschen sprechen, die Roboter sprechen auch. Sie unterstützen uns in vielen Branchen. Also, diese Roboter sind sehr, sehr wichtig heutzutage geworden. Sie essen nicht, sie müssen nicht. Also diese Maschine eigentlich, wenn wir über Roboter sprechen, dann sprechen wir indirekt über Maschine. Ja bitte, wer beginnt? Ja, gerne. Ein Roboter als Assistent. Es ist ein modernes Thema. Meiner Meinung nach, ein Roboter als Assistent zu haben, kann vorteilhaft und nachteilig beides sein. Zuerst spreche ich über die Vorteile. Man kann einen Roboter in einige Bedingungen schicken, worin Menschen nicht gehen können. Zum Beispiel sauerstofflose Bedingungen, hohe Temperatur, niedere Temperatur, kleine Regionen wie Darmgewebe und so weiter. Roboter sind schneller und mehr akkurat als Menschen. Sie können Multitasking, brauchen keine Pause, mehr kräftig als Menschen sein. Deshalb kann ein Roboter die Arbeit von vielen Menschen allein schaffen. Sie können in gefährliche Arbeitsstellen eingestellt werden, zum Beispiel Wachmann. Es kann das Leben von Menschen sparen. Sie können nicht korrupt sein, deshalb sind sie sehr vertrauenswürdig. Jetzt spreche ich über die Nachteile. Die Anweisungen müssen klar sein. Ein Roboter wird mit einem Programm betrieben und nicht mit Intellekt. Deshalb kann es keine Entscheidungen allein treffen. Es gibt einige Arbeit, die emotional, Intellekt oder menschliche Beobachtung brauchen. Deshalb können wir dafür keinen Roboter einstellen. Vielleicht die größte Nachteil wäre Arbeitslosigkeit. Ich habe auch einen Aspekt gefunden, die ich als vorteilhaft und nachteilig beides sehe. Es ist die Tatsache, dass ein Roboter nur rational und nicht emotional funktionieren kann. Es wird nachteilig, wenn man will, dass der Roboter man versteht, aber es wird vorteilhaft, wenn wir brauchen eine neutrale Meinung um etwas. Das ist alles, danke für Ihre Aufmerksamkeit. Sehr schön. Also die Roboter denken nicht selbst. Wir lassen sie denken oder wir programmieren sie. Und das könnte gefährlich sein, das könnte eine große Unterstützung sein. Wie Sie gesagt haben, wir vertrauen heutzutage Roboter sehr.
Ich habe auch gehört, dass in Deutschland und nicht nur in Deutschland eigentlich, in vielen Ländern, jetzt lassen wir auch von Robotern operieren. Die Roboter operieren Menschen. Also in Medizin, in diesem Bereich wirklich Kranken helfen diese Roboter. Das ist wirklich großartig und einfach toll. Ja, nächste Person bitte. Das ist wunderbar. Ganesh, Ja, Khushi. Gerne. guten Tag. Du bist hoffentlich ein Mensch, na? Kein Robot, oder? Ja, Mensch, Ah, natürlich. ja, aber dann heutzutage sind wir nicht sicher. Die Roboter auch sprechen. Du sagst, ich spreche. Hoffentlich, ja, bist du ein Mensch. Ja, natürlich. Bitte. Guten Tag. In meinem Heimatland nutzen wir einige Firmen ein Robot als Assistent. Viele indische Filme produziert Google, zum Beispiel Ravan und Robot. Einige berühmte indische Roboter sind Siestra, Sivaka. Sie sind sehr hilfreich in der Gesundheitsindustrie. Die Vorteile sind, die Robot minimiert den Arbeitskraftbedarf. Sie sind nutzerfreundlich. Sie sind einmal anlassen. Die Nachteile sind 1. Es verursacht Arbeitslosigkeit. 2. Ist kein geeigneter Ersatz von Menschheit, weil er nicht menschliches Gefühl verstehen kann. Jetzt spreche ich über meine persönliche Erfahrung. Ich habe den Roboter einmal in meinem Leben gesehen. Es gibt ein Café in Jaipur und es heißt Yellow House. In diesem Café gibt es einen Robot und es heißt Ruby. Er sieht schon, er serviert das Essen. Ich habe gesehen, dass er einige Fehler gemacht hat. Am Ende möchte ich sagen, ein Robot als Assistent ist nicht eine gute Option. Dankeschön. Sehr schön. Also scherhaft würde ich auch hier ja etwas mitteilen. Mein Sohn ist 6 Jahre alt jetzt und er hat also seine Schwester gehört einmal, also meine Tochter, das heißt meine Tochter Arya, sie hat mit Google Assistant gesprochen und sie hat gefragt und natürlich Google Assistant antwortet. Und dann er hat gehört, wie das funktioniert. Er hat auch das mitgesehen. Und dann habe ich irgendwann ihn bemerkt, er sprach mit also Googles Assistant, als er da war. Ich unterrichte und manchmal, ich bin heutzutage zu Hause und dann kann ich auch meine Kinder merken, was sie machen. Und ich habe gehört, er fragt, bist du verheiratet? Mein Gott, ich dachte, er ist verrückt. Er fragte und dann bekam er auch Antwort. Google Assistant antwortete, dass noch nicht verheiratet, aber ich bin in Google verliebt. Und wenn ich so eine intelligente, liebevolle Maschine bekomme, ich bin in der Suche nach der Liebe. Dann heirate ich vielleicht. Mein Gott, also das heißt, ich dachte, dass diese AI, Artificial Intelligence, ist sehr weit gekommen und sie verstehen die Fragen. Man hat mindestens das Gefühl. Natürlich wurden diese alle Fragen da schon eingesetzt und die Antworten auch. Aber es klingt sehr intelligent. Ja, also das ist wirklich toll zu hören und wenn wir allein sind, es gibt viele Menschen allein. Sie haben keine Familie oder sie sind krank, sie sind allein und dann haben sie mindestens jemanden dabei, der mit ihnen sprechen kann. Also es scheint das nicht, also ohne Gefühle, aber sie können sprechen. Emotional ist auch das eine große Unterstützung. Nicht nur im Bereich des Geschäfts und anderen, aber man braucht jemanden immer da zu sein. Also diese Roboter vielleicht helfen da auch, oder? Ja. Ja, Herr, und er singt auch Lied.
hat ein Robot für dich ein Lied gesungen? Nein, nein, I mean Google Assistant. Okay, für dich. Du fragst, Ja. hallo, ja, das ist interessant. Ja, ich habe auch chatted. Gechattet, ja. Es ist wirklich, es scheint, dass er ist super intelligent, natürlich, und hat alle Antworten. Es scheint. Ja. Und wir fühlen sehr zufrieden. Aber wir werden dann auch faul. Für alles fragen wir, also, hallo Google, wie funktioniert das? Und manchmal bewundere ich, wir sprechen hier jeden Tag über ein Thema. Natürlich, hier, wenn man spricht, dann spricht man mit Gefühlen. Aber hätten wir das nicht mit Google Assistant sprechen können? Google Assistant kann viele Sprachen, natürlich auch Deutsch dann. Wir können auch dann vielleicht stundenlang einfach sprechen und dann so unsere Sprache verbessern. Natürlich sollten Sie morgen auch, also am Montag auch kommen, aber dann das ist ja auch ein richtiger Weg. Oder? Können wir nicht sagen, bitte sprich mal über das Thema Robot und dann spricht er. Ist das nicht möglich, oder? Nein, ich möchte etwas sagen. Bitte. Ich habe auch probiert. Und dann hat das nicht so gut funktioniert wie hier bei Stammtisch. मैं पूछिए नहीं मतलब उसने फंक्शन किया था जैसे मैंने उसे जर्मन में क्वेश्चन पूछे तो उसने जर्मन में ही जवाब दिए थे Okay, okay. Aber er spricht nicht über ein Thema. या natürlich Oh, also das fehlt. Und deshalb bist du hier. Jetzt habe ich es verstanden. Ansonsten hättest du vielleicht. das ist nicht ein Grund Aha, alles klar. Das ist gut aber, dass wir dich hier sehen wieder. Okay? Und next, bitte. Ihre Erfahrung mit einem Robot. Sind Sie Robot? Nein, Sie sind Menschen natürlich. Sie haben Gefühle. Aber bitte schon, wer ist dran? Wir sind alle Menschen. Wir haben Gefühle. Wir haben unsere Meinung auch. Wenn Sie nicht sprechen, dann denke ich, dass Sie vielleicht Robot sind. Aber die Roboter sprechen. Sie müssen Menschen sein. Ja, hallo. Ja, Shubham. Ja, guten Morgen, Herr Suleiman. Heutiges Thema ist die Robot oder die Robotmaschine. Alles heutzutage, alles dreht um die Technologie und deswegen gibt es viele Roboter und die Geräte, die uns gern helfen. Zum Beispiel unsere Handy, unsere alltägliches benutztes Handy ist auch ein Robot, der uns alles macht und die gibt uns eine mögliche Lösung. Aber Handy oder die Technologie, fortgeschrittene Technologie, hat auch ihre eigenen Gründe, wie zum Beispiel das Handy oder die Google Assistant kann nur die Dinge machen, die wir nachgefragt haben. Die können nicht außerlich mehrerweise Informationen geben oder man kann die Gefühle mit dem Gerät nicht assoziieren. Das Gerät oder die Technologie kann unsere emotionalen Gefühle nicht verstehen und dabei die hat keine richtige Weise richtig Antwort. Und deswegen Technologie fällt und wir müssen schon, dass Technologie hat auch ihre eigene Grenze. Nach bestimmter Grenze kann die Technologie uns gar nicht helfen. Wie zum Beispiel die alte Beispiel, es gibt viele Roboter in Japan oder entwickelten Ländern, verschiedene entwickelten Ländern und die haben Robot. Aber die Robot nur die Dinge machen, die dafür programmiert sind. Es hat in einem Krankenhaus gab es Roboter und die helfen die alten Menschen oder die Menschen, die Pflege brauchen. Aber die Alten haben die Alten können sich nicht anziehen und ausziehen. Und dabei die Roboter gar nicht helfen. Die Roboter kann nur vielleicht ein Glas Wasser geben, zur Arbeit machen oder etwas programmierte Sprache spontan sprechen. Aber nicht in dem Bereich
einen guten Akku müssen wir dafür tätig sein, die Akku zu alle solche Sachen zu erledigen. Aber die Roboter kann uns helfen. In Indien gibt es nicht so viele Roboter. Wir haben nur den Robotfilm auf dem Fernsehen, aber in der Wirklichkeit habe ich sowas nicht mit einem Robot sogenannte Erfahrung gehabt habe, aber könnte Robot sein, aber gibt es Robot, die zum Beispiel die alle Technologie funktionieren wie als ein Robot, wie zum Beispiel den Laptop, den Computer, das Handy, die geben die helfen uns in unserem alltäglichen Leben, unsere alltäglichen Aktivitäten zu erleichtern. Aber wenn ich mit dem Alexa spreche, dann Alexa kann das Lied spontan abspielen. Aber das Alexa weiß nicht, was für ein Lied er braucht. Wozu wollte ich das Lied hören? Solche Dinge Alexa nicht gar nicht wissen. Oder gibt es andere auch Google Assistant. Sie haben gesagt, dass Google Assistant spricht mit uns. Aber Google Assistant spricht, aber nicht ausführlich spricht. Sie nur spricht, was wir nur getippt oder nachgefragt haben. In anderen Bereichen solche Sachen helfen uns gar nicht, aber vielen Dank, wir haben davon uns benefitiert und natürlich es ist eine außerliche hilfreiche Sache, solche Roboter oder solche moderne Geräte zu haben, aber die Nachteile sind, die erleichterte Leute können sich sowas nicht selbst leisten können. Das ist auch solche Roboter zu eine eigene Roboter zu haben, ist nicht leicht und nicht billiger zu haben. Aber natürlich in der kommenden Zukunft unbedingt die alle Dinge, wie zum Beispiel rasende künstliche Intelligenz oder alle die Arbeit wird von der Robot übernehmen und wir müssen die Dinge auch lernen. Aber in der kommenden Zukunft gäbe es nicht viele Roboter sein, aber wir können die Zukunft nicht richtig ahnen, aber müssen wir dafür schon planen oder in der Zeit bleiben oder sich informieren, das was wäre passieren könnte. In den kommenden Zukunft gäbe es zu viele Algorithmen oder zu viele Robotik, dann natürlich gäbe es zu viele Mangel an menschlicher Arbeitskräfte. Und dann wenn die alle Sachen wird von der Robotik übernehmen, dann gibt es keine Möglichkeit des Menschen. So, wir haben sowas schon erlebt, dass in dieser Welt gibt es diejenigen, die schon zu viel Algorithmen und Robotik oder Digitalisierung oder Automatisierung schon wusste oder begabt sind oder modern sind. Wir wissen schon, dass die Technologie hat sich so schneller fortgeschritten. Deswegen wird heutzutage alles online. Gäbe es keine Online-Internet, könnten wir nicht oder würden wir nicht hier sein. Aber gibt es wieder eine Berufungsfreiheit in diesem Bereich, solche Programm oder Hologramm-Technologie oder Robotik-Technologie oder die rasende künstliche Intelligenz oder rasende Robotik-Programme
programmieren, gibt es immer Bewegungsfreiheit und muss man sozusagen immer lernen. Und wir wissen schon, dass die alles wird Robotik und die Technologie übergehen. Shubham, Ja. wie viele Roboter können da sein jetzt momentan in der Welt? Vielleicht Tausende, Millionen? Ich denke, dass wir haben das Handy, das ist auch ein Robot. Also- Robot bedeutet nicht nur eine menschliche Figur, die funktioniert wie eine Robot. Robot bedeutet alle Technologien, die unser Leben erleichtert. Nein, also das meine ich nicht. Also alle Maschinen sind nicht Roboter eigentlich. Also Robot bedeutet, wenn wir über Roboter sprechen, dann sprechen wir eigentlich AI, Artificial Intelligence. Also wir haben mindestens das Gefühl, dass sie selbst ein bisschen denken können. Und dann sie sind vielleicht in unterschiedlichen Formen. Aber es scheint, dass sie selbst was machen. Also solche Figuren, solche Roboter gibt es vielleicht auch Millionen. Irgendwo habe ich, wie Sie auch gesagt haben. Ja? Ja, es gibt auch die Roboter, aber können die Roboter die Dinge eingreifen, plötzlich eingreifen, wieder hold and hold out. Mhm. Solche Sachen Roboter kann die spontan machen. Oder die Hunger funktioniert. Die Roboter können nicht spontan irgendein Glas abholen oder auswählen. Solche Sachen Roboter kann nicht spontan machen. Dafür brauchen Sie noch Zeit. Ja, hier Frauen oder Menschen sind nicht ersetzbar mit dem Robot. Da haben Sie recht. Menschen sind nicht ersetzbar. Aber ich habe einige nicht einige, vielleicht ein oder zwei Berichte also gehört. Da sagt man, es gibt Millionen Roboter. Sie haben also teilweise die Menschen ersetzt. Zum Beispiel in einer Abteilung von Amazon vielleicht arbeiten 900 Roboter. Und ja, interessanterweise hat mein Freund auch mir gesagt, dass vielleicht in Deutsche Bank wurden auch in den letzten 10 Jahren viele Roboter eingesetzt. Und jetzt stellen Sie die Menschen also selten ein. Vielleicht 20%, was er gesagt hat. Ich bin nicht sicher, aber 20% ist viel, mein Gott. So viele Menschen wurden, und ich habe auch das bemerkt, dass es gibt nicht so viele neue Angestellte werden nicht eingestellt. Auch so, wie so gesagt haben, auch ihrem Bildschirm sehe ich ein Robot Sophia, sie genannt als Sophia. Und sie ist da, aber sie funktioniert, sie spricht, sie alles macht, weil ihre Programmer sowas programmiert hat. Und er ist immer tätig für sie. Sie spricht, weil er sowas programmiert hat und er muss immer da tätig sein. Wenn sie sitzen, wenn Sophia sitzen möchte, dann sie kann nicht Problem sitzen. Sie braucht die Hilfe ihres Programmers oder ihres Vaters. Ja, Vaters, genau. Also, ja, aber die Wissenschaftler versuchen immer, sie immer eigentlich, also so, dass sie automatisch diese Anzeigungen vielleicht auch treffen können. Sie werden immer kluger und dann denken sie auch vielleicht bald sogar selbst ein bisschen. Ja, und was passiert, wenn sie, also Roboter, Menschen als gefährlich halten? Es gibt ja auch Waffen, und wenn sie Menschen gefährlich halten, was passiert dann? Vielleicht sie nehmen Menschen als Feind, töten sie, aber sie brauchen Hilfe natürlich. Jemand sollte immer da sein für die Energie. Aber wir haben heutzutage auch solche Energiequellen, da wird automatisch dann zum Beispiel Solar oder solche Energiequellen gibt es auch da. Wenn Sie diese Quellen ergreifen, dann
funktionieren sie vielleicht monatelang einfach. Wir haben keine Angst momentan. Wir Menschen sind intelligenter als die Roboter momentan. Aber weiß ich nicht. Also, aber momentan immer mehr Menschen interessieren sich Roboter als Assistent haben. Ich würde vielleicht auch eins haben, oder? Nein, weiß ich nicht momentan, aber ja. Ich habe irgendwann gelesen, Jaipur hat jetzt ein Restaurant, in dem ein Roboter funktioniert als ein Kellner. Ist das richtig? Ja, ich habe auch gehört eigentlich. Ich es heißt Tongstraße, ne? Ja, Khushi Tongstraße. Nein, Yellow House Cafe. Aha, Es liegt neben Rajmandir. okay. Alles klar. Warst du schon da? Ja. Was hat dir Roboter gesagt? Er sagt nichts, aber er serviert das Essen. Okay. Ja. Und man denkt, oh, jetzt ist das besser. Aber ich denke nicht. Wenn man etwas serviert, dann sagt er auch, zeigt er auch Daumen. Gefühle, meine ich. Ohne Gefühle, ja, die Arbeit wird erleichtert, natürlich, aber ohne Gefühle wollen wir. Wir brauchen vielleicht solche Assistenten nicht. Wir brauchen jemanden, der mit uns spricht und auch emotional dabei ist. Klar. Okay, noch jemand bitte? Leider. Ich war für einige Sekunden weg. Verstehen Sie, könnten Sie vorstellen, warum mein Sohn kam zu mir und sagte, hätte ich vielleicht Ihr Handy? Mein Gott, also heutzutage die Kinder assoziieren einfach mit Maschinen. Er will auf jeden Fall. Ich sagte, wozu? Er sagte, dass ich will unterhalten. Mit einer Maschine. Oh, schade. Ja. Ja, Divya. Bitte schon. Gerne hören wir dich. Ein persönlicher Robotassistent kann Ihre Service übernehmen und die To-Do-Listen in Ihrem Profil nachholen. Sie vereinen die besten Eigenschaften von Smartphone und Haustier. In diesem Bereich erfahren Sie mehr über die besten auf dem Markt. Erhalten personelle Assistent Robot. Zum Beispiel Aido, Alpha, Tango, Fury. Ja, das ist alles. Aha. Das ist wichtig, das Leben, Arbeiten erleichtern die Roboter. Das ist richtig. Okay, wer ist jetzt dran? Priyamvada oder Sonu? Bitte schon. Menschen. Sunita ist auch da. Wir sind Menschen, wir können was sprechen. Haben Sie irgendwann solche Erfahrungen gehabt, wie Khushi gesagt hat, mit Roboter zu sprechen oder etwas machen lassen? Ist das wirklich so? Man sagt, dass sie sind so akkurat, sie brauchen keine Arbeitspause, dann sind sie vielleicht besser. Gefühle fehlt, aber ansonsten ist das alles in Ordnung. Das ist nicht richtig, dass sie sind akkurat. Okay, das ist nicht richtig. Warum denkst du? Hast du das bemerkt, selbst gesehen? या बिकॉज जब मैं गई थी वहाँ पे तो जो रोबोट था वो हर किसी को ऑर्डर सर्व करता था उन्होंने हमें तो ऑर्डर सर्व कर दिया बट जो नेक्स्ट क्लाइंट्स थे उनको सर्व नहीं कर पाया मतलब उनकी प्लेस पर नहीं पहुँचा वो कहीं और ही भटकने लग गया तो एक आदमी को सर्व करना पड़ा तो Oh. दिस शोज
Also wir können noch nicht vertrauen. Ja. Das ist ja. Und wenn ich manchmal sowas höre, dass die Roboter operieren Menschen, mein Gott, das kann ich nicht vorstellen mir. Dass die Roboter operiert, mein Gott, ich weiß nicht, dann wie. Die Männer, Menschen, die Ärzte, echte Ärzte können auch Fehler machen. Aber wenn Roboter, nein, danke. Ich bleibe mit der Krankheit besser. Also hat man Angst mindestens. Ja, wie können wir? Aber es gibt Tausende, vielleicht Millionen Roboter jetzt im Einsatz. Sie servieren in unterschiedlichen Branchen. Sie sind ja teilweise. Es gibt auch Sachen, die einfach bearbeitet werden könnten. Dafür braucht man gar keinen Mensch. Zum Beispiel, es gibt bestimmte Arbeit, man sollte etwas von einem Ort zu einem anderen Ort bringen. Dafür braucht man keinen Mensch. Na? Man braucht keinen Menschen. Ja. Rashmi, bitte. Über dass wir mit Roboter operieren kann, wenn wir können Roboter sehr klein machen, dann hilft es dabei, weil wenn wir ein kleines Roboter schicken, innerlich unser Körper, es wird einfacher, weil das braucht das, wir müssen nicht mehr schneiden, weil wenn Menschen operieren, dann vielleicht brauchen sie mehr Haut zu schneiden, um diesen Ort zu gehen und die Operation zu machen. Aber wenn wir kleine Roboter haben, brauchen wir es nicht. So, es ist auch vorteilhaft, meiner Meinung nach. Okay, besonders in diesem Bereich, na? Medizin-Bereich, Ja. bei Operation. Klar. Deutschland und Japan, sie sind seit langem, also längst miteinander so tätig. Also Deutsche Universität, ich denke in München, diese Universität und dann in Japan, sie sind seit langem miteinander verbunden und dann, sie sind auch vielleicht ganz weit gekommen. Deutschland, Japan, Amerika, China, diese Länder sind vielleicht sehr weit gekommen. Auch vielleicht Schweiz, Frankreich, solche Länder oder Israel. Sie haben viel in AI gearbeitet und jetzt gibt es ja diese Flugzeuge und nicht nur, wie heißt diese kleinen Roboter, die also fliegen? Wie heißen sie? Drohnen. Entschuldigung, ja klar, Drohnen. Sie schaffen alles. Vielleicht werden sehr gefährlich. Vor einigen Tagen haben wir gehört, dass dieses Mal in Jammu und Kaschmir, da waren einige Roboter. Und sie haben das, also wollten attackieren, konnten vielleicht nur teilweise ja, gelungen, aber es ist gefährlich. Wenn sie so winzig sind, aber dann auch große Wirkung haben, das ist dann noch problematischer. Wenn die Menschen gibt es da, dann Menschen haben Gefühle, ihnen ist es nicht egal, dass die Menschen sterben, in vielen Fällen, in meisten Fällen eigentlich. Aber wenn Robot wird gesagt, dann macht er einfach Chaos. Priyamvada, bitte schon, Sie würden auch was sagen vielleicht? Ja, guten Tag alles. Heute diskutieren wir ein interessantes Thema über Robots als Assistent. Hier möchte ich einen Kurs Einführung geben und Arten von Robotern diskutieren, die in Prozeduren Bereichen ein Message übertragen. In unserer Vorstellung
intelligent and with worded. Ebenso ist Rosmi der weltweit erste Hindi-sprechende und Indiens erste realistische lipid-synchroner humanoid Roboter, der Englisch, Hindi, Bhojpuri und Marathi sprechen. Jetzt möchte ich einige Vorteile und Nachteile diskutieren. Eins, die Vorteile sind, kann zu weit entfernten Planetenreisen. Zwei, sie können Arbeit in gefährlichen Situationen erledigen und das Leben vieler Menschen retten. Drei, sie kümmern sich nicht um den Komfort ihrer Umgebung und werden nicht müde. Sie arbeitet Vollzeit ohne Gehalt und Essen. Hier ist ihre Genauigkeit ist so hoch und liegt im Bereich von Millimetern oder sogar Mikrometern. Und sie können Aufgaben schneller als Menschen und viel konsistenter und genauer ausführen. Die meisten von ihnen sind automatisch, so dass sie ohne menschliche Eingriffe sich selbst herumgehen können. Jetzt komme ich zu den Nachteilen. Sie können im Notfall und bei Gefahr manchmal nicht richtig reagieren. Sie sind teuer. Sie brauchen eine Stromversorgung. Sie haben begrenzte Aufgaben. Sie können nur das tun, was ihnen aufgetragen wurde. Abschließend muss ich sagen, dass Roboter für Menschen in Industrien, Fabriken, Landwirthausen und Laboratorien arbeiten. Sie sind in vielerlei Hinsicht natürlich nützlich. Wir Restaurant haben. Dennoch können Roboter heute nicht diese Arbeit ausführen. Roboter spielen eine Rolle in der Forschung und der Industrie. Schließlich wird es mit der Fortentwicklung der Technologie neue Möglichkeiten geben, Roboter einzusetzen. Die neue Hoffnungen und neue Potenziale mit sich bringen werden. Ich bedanke mich bei Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. Danke. Aha. Klar, sehr interessant. Viel haben Sie recherchiert und das kann man schon hören. Richtig. Es gibt Roboter in vielen Branchen jetzt tätig und man benefitiert normalerweise und man benefitiert vielleicht noch mehr in kommenden und Tagen und vielleicht in Häusern würden die Menschen auch Roboter haben. Sie denken, dass manche sagen, dass ich kann mit Menschen meine Geheimnisse nicht teilen, aber mit Robotern schon. Sie sagen nicht weiter vielleicht. Man hat Geheimnisse oder manchmal man kann sich auf Freunde verlassen, denkt man, aber dann geht etwas schief und dann fühlt man sich enttäuscht. Mit Robotern vielleicht passiert das nicht. Hoffentlich. So denkt man vergeblich leider. Jeet und Priyamvada, würden noch was sagen? Ja? Ja, Sir. Hallo, alle Leute. Ich möchte sagen, ich habe eine bekannte Family, sie in Japan ist. Einfach gehen sie alle zu einem Restaurant. Das war ganz automatisch. Von bestellen zu sagen, alle war auf den ihrem Tisch gedacht. Und sie bekommen ihre Geräte auf dem Zug. Aber es war kein Robot. So, ja, Japanisch hat diese Technik
möchte sagen, ein Roboter als Assistent ist eine gute Idee. In Indien es ist nicht praktisch möglich, aber nach 10 oder 20 Jahren vielleicht Roboter als Assistent soll nicht sehr teuer und hilfvoll am Bahnhof, Flughafen, Restaurant. Mit Roboter man kann Geld und Zeit sparen. In Fall man nicht zu Hause oder Büro ist, man kann Arbeit Anweisung geben und die Arbeit wäre getan. Aber wir brauchen viele Energie oder Akku dafür. Ich will, dass der Roboter soll nicht auf Chinesisch, weil ihre Produkt nicht verlässlich. Was wäre mit die Menschen und ihrer Familie, die in unserem Haus arbeiten, als Hausgänger sind? Ja, das ist alles. Aha. Klar, wir stellen das so vor, dass wir vielleicht Hilfe bekommen. Okay, noch jemand? Sonu, würdest du auch dazu was sagen? Bitte schon. Ja, guten Tag alle. Da. Ich möchte auch etwas Robotassistent sagen. Ich denke, dass die Menschen ist eine gute Assistenz für uns. Aber Menschen können gut denken und arbeiten gut. Aber Robot kann nur arbeiten. Robot kann kaum denken. Wenn Menschen haben Gefühl, wenn man Menschen haben unterschiedliche Gefühle. Manchmal Menschen Angst haben und fröhlich haben. Dann Menschen können mit anderen Menschen ihre Gefühle teilen, aber nicht mit Robot teilen. Robot könnte nicht das Gefühl verstehen und uns helfen. Ich denke, meiner Meinung nach, die Menschen sollen Menschen als Assistenz brauchen. Ja, das ist alles. Richtig. Sie brauchen auf jeden Fall, also wir brauchen sie als Assistent, aber vielleicht wenn wir eins haben, dann werden wir ihre Assistent. Wir müssen sie immer wieder kontrollieren und dann haben vielleicht mal Angst und es ist immer besser, wenn man unabhängig selbst das macht. Wenn immer mehr Roboter eingestellt werden, dann Arbeitslosigkeit könnte, das ist ja auch ein normaler Diskussionsthema. Die Menschen hätten Angst, wenn so viele Roboter kommen, man ist Selbstjustiz. Man denkt, dass einmal, wenn ich einen Robot kriege, dann kostet es nicht mehr. Und wenn ich eine Angestellte als Mensch habe, dann kostet das monatlich immer wieder das Gleiche. Wir sollten vielleicht nicht so selbstjustiz sein und nicht so Geld sparen sollen. Sie helfen uns, ja auf jeden Fall, aber vielleicht nicht wie die Menschen. Wir sind soziale Lebewesen. Wir brauchen Menschen vielleicht mehr als Roboter. Also, wenn die Menschen traurig wären, Robot kann nicht gut verstehen uns. So, Menschen ist gut für Menschen, Robot ist nicht gut für Menschen. Klar, du hast recht.
wenn wir traurig sind, wenn es um Gefühle geht, dann brauchen wir Menschen. Yes, sir. Heutzutage die Menschen wir und die Gesellschaft eine materialistische Welt geworden würde. So die Menschen nur denken über Geld und wie sparen und wie gut verdienen. Sie denken, die Menschen denken nicht an die Menschlichkeit. Yes. Genau, die Menschen denken nicht an die Menschlichkeit und Roboter auch nicht. Ja, nur Menschen können mindestens denken, wenn sie wollen. Wir sollten einfach an die Menschlichkeit denken. Da hast du ja richtiger Punkt gebracht. Also Freunde, Sie hätten vielleicht auch eins bekommen werden irgendwann, wenn Sie in der Lage sind. Aber wir sollten an das Leben Wert legen, nicht so viel an das Geld, nur an das Geld. Wir werden Geld sparen, aber dann wir verlieren uns selbst als Menschen. Ja? Gut, Freunde, vielen lieben Dank für da zu sein. Und das Thema heute hat nicht viele Menschen angezogen. Es gibt vielleicht wenige. Robot ist ein schwieriges Thema oder die Menschen haben vielleicht nicht so viel zu tun. Das ist ein neues Thema für viele und deshalb haben sie nicht mitgemacht. Aber kein Problem. Wir treffen uns am Montag wieder, natürlich. Danke, Freunde. Einen schönen Tag. Ja, schönes Wochenende.